Yo, yo, yo! Guten Morgen. Gritty Bounce, Such a failure. A.k.a. Jimmy Hopkins, ist am Start. Wieder. Chemiekasten benutzen. Komm, dann machen wir gerade mal. Stinkbomben. Feuerwerkskörper. Alright. Da können wir also unser Zeug basteln, das wir benutzt haben oder verloren haben. Verloren, weil man kann sie verlieren, wenn man geschnappt wird und zum Rektor muss. Was uns leider in der letzten Folge passiert ist. Oh, ist das chaotisch gewesen. Wenn ihr es nicht gesehen habt, sie haben so, ja, es ist wirklich schlimm gewesen, schlimm. Nicht mehr schön. Ein Frisbee. Ne? Kann ich das schmeißen? Who dressed you, Hopkins? Warum? Nein, schau, es fängt schon wieder an. Jetzt muss ich dann eh in die Schule. Ich glaube, ah, das ist die tolle Mission, wo wir schon siebenmal irgendwie gefailt sind. Aha. Oh Gott, das. Classes are starting. Ja, ich glaube, wir gehen jetzt mal in die Schule, obwohl eben, eigentlich ist mir in den Sinn gekommen, dass, meine Schwänze kann man ja, müssen wir fast einmal, also weil, ja, man hat ja eigentlich gar nicht wirklich Zeit, um die Missionen zu machen, wenn man da die ganze Zeit in die Schule geht. Ja, das ist dann so ein bisschen doof. For your information, constitutional Hey, your grandpa died leaving you his wardrobe? And for work. Let me guess. Schau, er schnappt mich und ich will aber da vorne die Türe nie. Das ist Kunst. Oh. Malen wir wieder etwas Geiles. Kunst 2. Ah, here we are again. Please get out your sketchbooks. Mal schauen. Das erste Mal easy geschafft. Das zweite Mal mal gucken, was passiert. Start, los, komm. Aha. Ja, das war nichts. Okay, das ist so der Gummi dort, wenn der in die Linie kommt, wo wir gerade am Schneiden oder Malen oder was auch immer sind, dann hat es uns. He? Ich hab gemeint, ich könne ihn so fangen, also so Oh, genau, das habe ich eigentlich gemeint. So kaputt machen halt, ja. Wie mache ich eigentlich das jetzt am besten? So, ja, okay. Ja, ich sehe, also ich blicke noch nicht ganz durch, wie es genau funktioniert, aber You've certainly captured my character, I think. You're very talented. Wir haben es geschafft. Lieblingsschüler, Trophäe. Ja, ich muss es immer wieder sagen, weil leider zeigt es eben nicht an. Hopkins is dominating. Kursbonus, wow, 50%. Brutal. I said I'd do it. Weil eben, ich bin halt so ein Trophäe-Fan. Freue mich immer, wenn das kommt. Darum muss ich es halt immer sagen. Oh, Tad and Gord will make fun of me. Next ist, wir gehen jetzt wirklich die Mission probieren. Die ist verflucht. Die ist verflucht, die Mission. Zweimal sind wir schon gefailt. Das dritte Mal, wo wir sie haben wollen machen, ist irgendwie, ist sie plötzlich einfach verschwunden. Ich bin irgendwie zu spät gewesen, oder keine Ahnung. Auf jeden Fall. Vierter Anlauf, ich hoffe jetzt wirklich. Ich bring's an. Ich weiss aber ehrlich gesagt immer noch nicht genau, wie ich das soll machen dort in den Umkleiden von den Girls. Get this creep out of here! Ja. Diese Schlampe. Give it back! Or what? Or, well, just Da, das Mal müssen wir es überspringen, weil eben, haben wir schon gesehen. Zwei, drei Mal, nein, einmal, aber eben. Lange ja. Wir nicht unnötig Zeit verplemperle da. Ja. Haben wir wieder ein bisschen Mühe mit der Steuerung. Also Steuerung allgemein ist ein bisschen komisch im Spiel. Aber jedes Mal, wenn ich wieder ein anderes Game gespielt habe und das Game wechsle, dann habe ich manchmal so 2, 3 Minuten. You suck so much. Aber das geht anderen sicher nicht anders. Dafür bin ich jetzt Skate-Profi. Schau mal, wow, kannst du noch Grabs machen? Beat it to it. Oder hat das nur so ausgesehen? Egal. So, kann ich jetzt so irgendwie einschleichen oder wie soll ich jetzt das machen? Weiß es nicht. Und irgendwie, warte mal, ich habe irgendwie das Gefühl, die Musik ist wieder lauter. Kann das sein? Nein. Sollte nicht, aber sie kommt mir gerade so laut rein. I wish I could see R-rated movies. So, jetzt muss ich ja da rein, ja? They say the kids Das hat jetzt keine Aufsicht um. Es sieht mich eigentlich niemand. Und verpfeifen würde mich eigentlich Maybe nur, if I concentrate real hard, I wenn einer da drin ist und mich sieht, ja? Kann ich mich da verstecken irgendwie. How's it going? Kommt dort einer, hä? Oh, da kommt, da kommt. Sieht man aber nicht, hä? Kehrt er? Nein, er ist noch da, er ist noch da. Jetzt geht er. Jetzt wäre wieder Schule, aber das pfeifen wir jetzt mal schnell. Weil eben, wir sind ja schliesslich jetzt da an der Mission. Komm, jetzt schaffen wir's. Komm! Knack den Scheiß. So, jetzt ist es gerade irgendwie ein bisschen komisch gewesen. Komm niemand, ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Hallo, komm. Jawohl! Schnapp dir den Scheiß. Ein I'll be right there. Just have to get something from my locker. Oh, jetzt kommt sie. Ja. Ey, warum? Ja, jetzt wäre grad die Schule, wäre grad da, wäre grad günstig. Aber wir müssen ja schliesslich die Labornotizen zurückbringen. Ich würde sagen, das machen wir jetzt. Gehen wir halt dann nachher nochmal zurück, hä? My fist will adjust your Nein. Can everybody make their way? Bin ich da falsch? Warte, da kann ich wieder. Kreis komme ich rauf, Heiland. Da ist sie. Jawohl. Here you go. Oh, Jimmy, thank you. You're wonderful. This is going to be good. Was? I Guck mal. hope it gets easier. Another job well done. Immer an und will dich küssen, ja. Ja, ich hab gemeint, ich hab's nicht wegen dem gemacht, oder? Das hätte nicht sollen meine Belohnung sein. Ja, du, dann halt. So, schaffen wir's noch. Und jetzt, wenn's mich wieder aufhalten, ich Forget where your knall class is? So. Wieder go wrestlen da. Go ringen. Kann man noch mal ein paar Moves lernen. Da wir die ganze Zeit mit dem Prügeln ist das gar nicht so schlecht. So, los, Sport 2. All right, you feckless maggots. We'll be playing dodgeball for the next while. Ah, dodgeball. How I love the sound of boys crying in the morning. Much like real life, the strongest will prevail. All right, you lazy bums, look alive! I want everyone to give their best, boys, their best! Ja, und ich bin natürlich wieder mit. Also wie funktioniert das jetzt erstens mal? Völkerball, Anweisungen, besiege deinen Gegner. Try my victory against Sind the die ein bisschen light. ruhig, jetzt habe ich nicht mehr. Hallo! It's time to teach those rogues a lesson. Ja, was ist jetzt passiert? Irgendeinen Gegner. Sind ihr jetzt einmal ein bisschen You ruhig? guys don't have a hope in heck of I'll show you who's the best. Balltriebs, Me. mit dem Balltrieb. Weiche den Bällen deines Gegners aus. There's Oder nothing to Banfi. feed. Why are you even We Um trying? den Ball zu kommen, setze auf die Uhr, viele Pässe, um zu gewinnen. Viel Glück. Okay, Offensivbälle You're werfen, outclassed springen, and passen, outmatched. fangen, ausweichen. We're gonna win because we're better. Ja, keine Ahnung im Fall. You are Wie das- going to be left in the dust as usual. Oh, okay. You better be ready to lose because I'm ready to win. Es ist ja mal, ja, gut gegangen. Hä? How much humiliation must we shoulder? Wow. Aha. Ja, gib mir den Bälle da. Pretty dumb for You don't have a trying chance against Kann ich da auch irgendwie You guys zielen don't oder have a hope aufladen? in Oder? heck of winning. There's nothing to fear but fear Geht nicht itself. wirklich, hä? I knew you were a loser, but you're stupid too, huh? This is my time to Take the bitter fruit of law. Ah, ich bin jetzt der. Aha. You're Alles klar. outclassed and outmatched. That felt funny. Aha, es wechselt also. Boah, gefangen, wie geil. You know, I'm better than We you. got the power of friendship behind our You're pretty team. dumb for trying this. I don't even need to buy my victory against the likes of you. Oh yeah! Ah, ich hab's zuerst überhaupt nicht im Griff gehabt, weil eben, es wechselt, die Spieler wechseln zusammen. Ich bin also nicht nur der Jimmy da in dem Fall. Peng. Why are you even trying? Let's try not to Dang. lose this time, guys. Jo, easy. I can't wait to tell So my läuft mom we das. won. We'll get them next time. I should give lessons. Präzisionsupgrade. Yeah. Jimmy Nehmen wir. comes through again. I wonder who would win in a fight. A bear or A bear or a gorilla? Looking good, my man. So. Haben wir jetzt Zeit für eine Mission, oder? Jetzt haben wir Morgenstunde haben wir gemacht, nachmittags auch. Jetzt sind wir eigentlich, jetzt haben wir Freizeit, wie geil. Machen wir doch irgendeine Mission, oder? Wo haben wir da etwas? Da vorne. Ja, gehen wir doch dort hin. Ding, ding, ding. Teachers may not Oh, ich bin so froh, habe ich die Mission geschafft von vorher, du. Hei. Ja, aber wirklich, es fängt schon wieder an. I'm so telling on you. Ja, Backup. Könnt ihr wieder nicht allein prügeln, hä? Müsst ihr- Oh, schauen jetzt. Das ist. Ich verstehe das. Das ist wirklich. I wish I could Oder? do something. Das habe ich, glaube, letztes Dingens angesprochen. Wegen. Eben, Prügeln und so. Die Völker verfolgen einfach immer nur mich. Das ist doch irgendwie unfair. Findet ihr das nicht auch? Und immer und jeder will einfach prügeln. Das ist wirklich. Kann ich mich jetzt da mal entschuldigen oder so, weißt du vielleicht? Smash you! Nicht, hä? You suck big time. Nee, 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 nee. Boah, der ist mächtig, ne? Ist das der Russell? Come on, more simple violence. Kann ich mal noch etwas Beschissiges machen? Komm, ich brauche jetzt mal so einen... Russell smash! Rocket stitches. Ah, so macht man das. Ah, der ist wirklich, der ist stark, der Siech. Der ist stark, der macht mich weg. Oh. Ja, ich weiss, du bist... Oh, you like that crane? Ha! It was a tiger, not a crane. Ja, das wäre nichts geworden, glaube ich. Aber ich habe ehrlich gesagt auch nicht wahnsinnig Bock jetzt da zu prügeln. Müssen wir halt davon. Komm, da müssen wir etwas trinken. Bye. Come on, Pansy! Nein, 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 nein. Ja, es geht irgendwie nicht, etwas trinken. Vielleicht bin ich gerade jetzt da noch im Kampf gewesen oder irgendwas, weiß ich. You're my friend, right? I need help. Aber, und die Musik, die ewigs. Weißt du, was ich. Nein, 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 lass mich schnell in Ruhe. Komm, ich muss jetzt da schnell speichern, bevor irgendetwas schief geht. Ja, Memory Card. You may wait quietly. Barry. Ja, alles gut. Ja, auf die habe ich jetzt auch nicht so Lust. I really love bunnies. They're so nice. Was ist denn? Wo geht's denn da noch weiter? Mr. Hattrick. Wo muss ich überhaupt hin? Also jetzt Help your fellow bin ich gerade Bullworth kurz ein bisschen Academy. Verloren, ehrlich gesagt. Hä? Hat sich vorher da gezeigt, ja? Aha, das ist wieder, die Zeit ist wieder abgelaufen, 19, ja, 19 Uhr, also um 7 Uhr. I just remembered. I'm. Hey. Hello, fellow student. Hoi, aha, das ist auch schon wieder, bin ich auch schon wieder zu spät gewesen. Ja, entweder habe ich es irgendwie verhängt jetzt, aber ich habe gemeint, ich hätte da rein für die Mission. Bullworth Prefect, halt immediately. Oh. Now you gonna Schon wieder. Zu den Girls. Hey du, komm, ich brauche ein bisschen Leben. Hi. Hoi. Hey, you want a boyfriend? I don't know what to say. Are you asking me on a? Nein, ich will You eigentlich like them? Nur, du musst mir jetzt auch ein bisschen Jimmy, Help you're geben so mit deinem nice to me. Mit deinem Kuss. See you later. I'm feeling really Just you and me. Shy. Das wäre wirklich gut. So. Und gut ist, Didn't even know you could get a rash Nice. there. Ja, voll benutzt habe ich sie. Ausgenutzt. Ja. Das Tagebuch. Und ist wieder eine am Brüllen. Hey, Beatrice, what's wrong? Two things. Firstly, my cold sores are totally acting up What? again. Ew, gross. Secondly, Mr. Hattrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk. And he says he's gonna give it to the principal tomorrow. If anyone sees what's in there, I will just die. It's really personal. Yeah, well, nothing like having the whole school know your deepest secrets. Makes your teenage years go by in a flash. Yeah, well, you'll soon find out. Me? Why? In the diary, I talk a lot about you and me. What? There is no you and me. Yeah, there is. See, first you rescued my notes from Mandy, and then we fell in love, and Oh, you brought me what? flowers and wrote me poetry and showed this kinder, sensitive side that soon the whole world is gonna know about. We're like doomed lovers. Enough. Okay, I'll get your book back. Then we can kiss. The cold sores aren't contagious once they start to scab over. Oh, ja. Wie anziehend du doch bist. Ja, holen wir das besser zurück, weil wir wollen ja schließlich nicht, dass das rauskommt, oder? Von wegen was, ich habe Gedicht geschrieben. Habe ich ihr ein Gedicht If I don't get geschrieben? that A, my Nie. Mom will be so disappointed. I can't tell Mom about that at all. Komm ich da rein? Andere Seite. Komm. Dum, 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 dum. Ja, dann gehen wir da rein. Hey, apologies, stranger. Entschuldigung. Ja, tut mir leid. Oh, Halloween oder was? Hi Was there. ist da los? Komm ich da gar nicht rein? Hilf mir jemand. Ich weiß nicht, wo ich muss Got hin. Somebody Ja, und du willst wieder Stress, ich weiß. Ja, aber es ist jetzt irgendwie nicht. Hä? I know I'm forgetting. Ja, das Trügli heisst, ich muss rauf. Also das heisst, es ist oben. I'm clearly going. Kann ich aber nie nicht rein. Kann ich jetzt da nicht rein, weil wegen der Zeit, wegen der Uhrzeit. Weil am 7. Ja das Gebäude zumacht, oder? Das ist ja jetzt eigentlich ein bisschen doof. Das ist jetzt ein bisschen doof. Oder kann ich da irgendwie einbrechen oder so? Oh, kannst du wirklich, verpiss dich. What is this, a marathon? Ja, ich kann da, glaube ich, wirklich tatsächlich nicht rein. Liquid sugar is healthy, isn't it? Ja, dann. Ach, du willst wieder schlägeln. How about two black eyes? Yeah! Was mache ich denn Two jetzt? of 'em. Ich kann ja nicht einfach abbrechen, oder? Ist jetzt gut bei dir? Oh, geh schlafen. Ich glaube auch nicht, dass ich irgendwo kann hochklettern oder so, oder? Denke es nicht. Ach mein Gott. Von der Seite sehen die Skelette auch geil, oder? Ja, was machen wir? Voll doof. Das ist wirklich doof. Wirklich doof. Ja, ich kann nichts machen. Oh, alles klar. Ja, das habe ich eben nicht gelesen. Ja, das ist jetzt wieder gut. Habe ich wieder gut Zeit vertrödelt und im Seich rumgeschaut und Scheissdreck verzapft. Oh, so you're gonna start fighting, punk? You really? Wie kann ich da schauen? Betrete die Schule durch das hintere Fenster. Wo ist denn das hintere Fenster? Ja, okay, da! Observatory? Das hätte mir auch jemand können sagen. Scheiße, du! I don't know why everyone feels the need to fight so much in this school. Nein, ich habe es wirklich nicht gesehen. Ich habe irgendwie nachher im Eingang gesucht, ja. Great. G&G-Karten, das gibt's auch noch. Was kann man da noch alles sammeln? Are you looking for trash? Nein, schon ist einer da, der mich sieht. Ich bin kaum da drin. Und abgehängt. Dann ist auch einer. Hä? Bringt das echt eigentlich etwas, wenn man da schleicht? Habe ich, glaube, schon mal gefragt. Oder zumindest schon mal daran gedacht. Ich weiß es nicht. Quiet. Ja, was ist da? Hä? Don't move another step, trespasser. Nein, ihr habt mich gesehen. Aber ich muss eh ins Lehrerzimmer. Da oben. Und zack, zack, zack. Und abgehängt. Und nochmal einen. Ja, aber das ist wirklich, das ist ja wie man. Das ist wirklich wie irgendwie. Das auch nicht. In einer Bank. Payday, wo man einbricht. Guards überall. Das ist ja wirklich Hochsicherheit da, die Schule. Abartig. Gehst du um die Ecke? Ja, der geht um die Ecke. Sehr gut. Let's go. Oh, ein Feuer, wie praktisch. Ich glaube, wir verbrennen es, oder? Oder zumindest die Seite. Dieser neue Jimmy ist echt übel. Schlechte Zähne, schlechte Haare, schlechter Atem, schlechte Manieren. Aber er hat irgendetwas Verführerisches an sich. Ich habe Bucky von meinen Gefühlen erzählt und er war nicht gerade begeistert. Das macht mich traurig, weil Bucky immer ein guter Freund für mich war und mich der Gedanke, dass ihn etwas oder jemanden oder jemand schlecht behandelt, ganz krank macht. Oh, ich wusste es. Als ich heute an Jimmy vorbeigegangen bin, hat er mich angesehen. Er ist ja so ein freies Radikal. Ich würde zu gerne seine Elektronen paaren. Okay. Allein beim Gedanken an diese süße organische Verbindung bekomme ich Gänsehaut. Ja, super. Komm da, rühr's rein. Aber es steht eigentlich gar nicht Belastendes. Also weißt du, so, wo uns irgendwie in ein schlechtes Licht rücken würde, ausser halt eben schlechte Zähne und schlechte Haare und schlechter Atem. Ja, ist irgendwie schon scheiße, dass sie das geschrieben hat, aber es ist doch einfach übertrieben, stimmt doch einfach gar nicht. Die hat doch keine Ahnung. Wie auch immer. Geben wir jetzt zurück. Dann haben wir die Mission geschafft. Gut ist. Hallo. Oh, there you are. Did you get it? Yes, I did. And I didn't read it. Much. Much obliged. Ja, und wieder. Und schlechter Atem und Küsse und. That was exactly as I expected. Glad that's done. Cut sleep to 4.5 hours a night, increase study time to 35 hours per week, eat lunch while walking, that's 30 minutes per meal. Pff, sie hat doch wirklich einen Knacks in der Did I hear the sounds of an evildoer? Ihrer Schüssel. Ja, ich gehe ja schon schlafen. Cool bleiben. Haben wir es geschafft? Das ist wirklich Halloween, oder? Das ist noch geil, stimmt. Ich glaube, es hat dann glaub, irgendwann sogar mal noch Schnee und so, so Winter, Weihnachten und so, mit einem geilen Pulli und so. Ja, aber das werden wir ja noch alles sehen. Jetzt speichern wir zuerst noch mal schnell und dann ist schon wieder Schluss, leider. Ja, das wär's gewesen von dieser Folge. Schön, sind ihr dabei gewesen. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Ein bisschen mehr als letztes Mal. Ein bisschen weniger Chaos. Gell, Jimmy? Ja, ist ein bisschen besser gegangen. Sogar ein, zwei Missionen haben wir geschafft. Die Schule sind wir angegangen und wir kommen langsam weiter und vorwärts und langsam kommen wir dem Ganzen auf die Schliche, wie das funktioniert. Das Game. Vor allem die Steuerung und so. Ja, genug der Worte vor dem Schlaf. Weil jetzt bin ich müde. Haut rein! Liket es euch, abonniert den Kanal, wenn ihr es noch nicht habt, würde mich freuen. Ja, bis zum nächsten Mal. Ciao, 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 ciao!